Moin seines und herzlich willkommen zurück zu einem neuen Let's Play von Breakforce Zusammen mit dem Smiley-O-O Ja und äh, das meiste ist voll scheiße, wenn ich nicht, wenn ich jetzt gerade ein Let's Play mache und so Also ich nehme ja übrigens Rapid Chilling 100 FPS auf, also es dürfte voll geil für euch werden Dann habe ich immer was, worüber ich mit dem Typen reden kann, aber jetzt so im LP fällt irgendwie niemand auf die Schnelle ein, das regt voll auf Hier sind doch schon den ersten weggenudelt, machen wir mitkill oder ohne? Ja, das war aber ich nicht auch gerade, oh nö Ja, als ob ich nicht zuhöre, als ob Glitch hat die mir jetzt schon wieder auf den Sack, der hat dann nicht mal angefangen Ja, guck mal, Glitch hat einen Assisten halt schon wieder höchsten Score Fuck, Alter! Keiße! Wie viel kommt denn hier noch an? Loy, what the fuck? Du räumst gerade aber auch hier die, äh Oh, sorry, das warst du Ja, sorry, das war ich Ich hab gehört, wir machen mitkill Alter, ich hätte dich schon dreimal locker killt Das weiß ich, aber just for the lols muss man das einfach mal machen Doch Nein! Boah, Alter, ihr wart gerade zu zweit, ey, mit eurem Outfit, das ging gerade gar nicht Hast du dieses Video auf web.de gesehen, Hund, der klingt wie ein Dieselmotor? Nein Das ist voll lustig, der Hund wählt mit seiner Zunge so rum, der klingt gerade, als ob du so einen, äh, Motorrad angelassen hast Das ist voll lustig Alter, die Teams sind ja mal richtig nice Die sind richtig nice, Alter, ober nice Komm, da könnte man mal wechseln, oder? Ja, wieder mitten im LP, oder wat? Du stirbst, Junge, du stirbst Selbst wenn ich mich jetzt Opfer Ich hab mich jetzt geopfert, aber das warst du mir wert Ich vergesse jedes Mal, dass du auch auf mich ballerst Ich renne um die Ecke, ach, GP, mach mal Weil ihr müsst wissen, meine lieben Zuschauer, ich und, äh, Smiley zocken ja wirklich immer sehr oft zusammen Auch Zombie-Modus und alles Und da machen wir eigentlich immer No-Kill Das ist jetzt sozusagen mal, war zwei, wir halt, ey Boah, nein, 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 nein Boah, ja, da waren sie zu viert, da waren die zu viert, ey, ich fass es nicht Komm, ich hab dir aber, ich hab dir alleine alles gezogen Alter, ne, vergiss es, ihr wart zu viert, ihr habt zu viert auf mich drauf geballert, ohne Woppy, was ich da halte Oh, Alter, ja, jetzt, jetzt, oh, Mann Oh, mit Contor Nice Teams, richtig nice Teams Ja, was geht dieser Cross-Aim in Gra... Aber guck mal, Cross-Aim sieht mich und Free-Lease und geht erstmal auf mich, warte Ich sneak, ich sneak mich einfach nur hin Ich hab grad... Nein, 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 Cross-Aim Oh nein, jetzt hat sich mein Mauskabel verhakt, ey Jetzt flüstert mich gerade NF2805 an Yo, GP Und dann noch so, und dann noch so'n scheiß Zweiter-Counter wieder, ne Kein Schaden, ne, der ist ja tot Boah, Alter, ich aim grad zu überlow, ich muss ja gar... Du weißt doch, wie der Zombie-Waffen-Paket, oder? Äh, jo, ich denk schon, ich mein, äh, letztes LP, mal ganz kurz als hier Werbung machen, da Boah, schon wieder von zwei Seiten, ey Ich schwör dir, ich masturbiere hier gleich Boah, echt? Oh, guck mal, der eine hat 9-2-1 und ich spiel 11-5-5, ey Alter, der Zweiter-Counter, der war voll, ich hab 100 lives Oh, Gott, ey, ich hab nix Alter Wo bist du denn, wo bist du, wo bist du, wo bist du? Äh, das, das sag ich dir nicht Ganz ruhig Ach du Scheiße, ich hab, ich hab drei Leute von dir Oh, von vorne und von hinten, ey Weißt du, das ist wie beim Sex bei mir Von vorne und von hinten, einer rein, einer raus und so Ey, hier ist einer aus meinem Clan Na, wunderbar Boah, Junge, ey, ohne Warpie geht einfach gar nix Ohne Warpie geht einfach nix Da kannst du machen, was du willst Ohne Warpie, da rennst du einfach nur zu Tode Weil wenn, wenn du dann keinen Warpie mehr hast Dann bewegst du dich im Prinzip gar nicht mehr Dann bist du einfach nur auf der Stelle Wurde der mir jetzt echt gesteilt, really? Was bin ich denn für eine Sis, du? Guck's dir an, ey Ja, toll, jetzt werd ich wieder sterben, ey Wunderbar Oder krieg ich, einmal, wenn ich dem alles ziehe Krieg ich wieder ein scheiße Sis Alter Guck dir mal meine KD an Für die, für die Für die KD richtig Alter Ich bin um die Ecke gekommen und war einfach tot Ich war einfach tot Ich komm um die Ecke und bin tot Das war damals, wie als ich gegen Olaf gespielt hab, ey Kam ich um die Ecke und war einfach weg Mein Gott Boah, Alter Ich muss an dieser Stelle mal sagen Lieber F444AB Also, ohne Spaß Ich find das richtig nice von dir Dass du in der Hoffnung in meinem LP zu sein Trotzdem noch drinnen bleibst Da muss ich einfach mal Trotz dieser scheiß KD Muss man dir da einfach mal Ich hab grad von drei Seiten auf der Fresse gekriegt Ja, und bei mir kommt wieder einer von hinten Und dann noch ein Noob von hinten Boah, Junge Noch so ein GP-Loop von hinten Ja, ist einfach so Vielen Dank, Fatih Ich hab zwar keinen Hunger mehr, aber ich esse es dann Später Ich bin Ja, bin ich durch dich auch noch gestorben, ey Ich fass es nicht Pack, Alter Auf Cyborg hab ich jetzt gar nicht geachtet Mann Aber wie bei mir Ganz ehrlich Das weißt du Das ist einfach seine Anmache Weißt du Der wirft dir seine Eier entgegen Das ist die größte Respektbekundung Die dir so einer geben kann GP, ich hatte grad die Eier nicht in der Hand Auf einmal ballert der los Ich dreh mich um und die ist noch explodiert Deshalb war das Alter, du überlebst jedes Mal so klar Ja, ist einfach so, ne Ich hab nix mehr Ja, ich komm um Und dann ziehst du mir nochmal so viel Das ist geil Wo hab ich den Winkel grad herbekommen Mit 16,80 Ich hatte meine 2-LKD hier Ja, ich nicht Ich sollte eigentlich dreifach positiv spielen Stattdessen spiel ich hier grad nicht mehr Zeit Boah, da wollte ich grad hier fressen Was mir mein Vater gebracht hat, ey Es gab bei uns zum Mittag nämlich gerade richtig geil Äh, Fisch Und Hier so Scholle Das schmeckt richtig geil, Alter Alter, bei uns fahrt irgendjemand Unser am Spawn ab Was soll der Scheiß Oh, jetzt ist er tot Da, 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 da Ich will GP nochmal killen Ja, ich auch Los, dann kill ich selber Dann krieg ich auch Nein, mein Gott Achso, das war das Kill schon Kurze Runde, würd ich sagen Na gut Leute, das war's von diesem LP Wir sind's dann am nächsten Mal wieder Bis dahin, haut rein Ciao